Sir Walter Scott war ein schottischer Dichter und Schriftsteller und zu seiner Zeit der meistgelesene Autor. Zu seiner Zeit, das war auf der Wende vom 18. zum 19. Jahrhundert, also die vorvorige Jahrhundertwende. Und er ist und gilt als Erfinder des historischen Romans. Wenn man so will, hat er eigentlich so gut wie alle Drehbücher, die wir heute als historische Filme sehen, mitbegründet. Ein Film wird Ihnen sicher bekannt sein, der auf einem Werk von ihm basiert. Das ist Ivanhoe, der schwarze Ritter. In den 50ern ein wunderbarer Hollywood-Schinken mit der blutjungen Elizabeth Taylor und Robert Taylor verfilmt. Und eben schreibt er auch das Fräulein vom See. Rossini, mehrere Komponisten, aber Rossini hat das auch vertont, La Donna del Lago und auch Lucia di Lammermoor ist eigentlich von ihm, von Donizetti, die Oper. Und dieses Fräulein vom See bekommt Schubert in einer deutschen Übersetzung von Adam Storck in die Hand und vertont 7 Lieder daraus. Ohne wirklichen Zusammenhang, auch anders gesetzt, 3 davon sind für Frauenstimme und Klavier, eines ist für ein Männerensemble und für Bariton und so weiter und so fort. Warum erzähle ich das jetzt? Weil aus diesem Zusammenhang gerissen ein Lied Schuberts einen Siegeszug über die Welt angetreten hat und fälschlicherweise als sein Ave Maria gilt. Und damit wir das heute einmal im Gesamtkontext sehen, haben wir 2 Lieder von Schubert mitgebracht. Eines werde ich lesen und das andere wird meine Frau dann vortragen. Ellen, das ist die Hauptrolle in diesem Stück. Man muss sich vorstellen, Ritterwelt und die Leute streiten um sie, buhlen um sie und sie fürchtet sich und sie hat Angst um ihren Vater und um ihren Geliebten. Ellens erster Gesang. Raste, Krieger. Krieg ist aus. Schlaf, den Schlaf nichts wird dich wecken. Träume nicht vom wilden Strauß, nicht von Tag und Nacht voll Schrecken. In der Insel Zauberhallen wird ein weicher Schlafgesang um das müde Haupt dir wallen zu der Zauberharfe Klang. Feen mit unsichtbaren Händen werden auf dein Lager hin holde Schlummerblumen senden, die im Zauberlande blühen. Nicht der Trommel wildes Rasen, nicht des Kriegs gebietend Wort, nicht der Todeshörner blasen, scheuchen deinen Schummer fort. Nicht das Stampfen wilder Pferde, nicht der Schreckensruf der Wacht, nicht das Bild von Tagsbeschwerde stören deine stille Nacht. Doch der Lerche Morgensänge wecken sanft dein schlummernd Ohr, und des Sumpfgefieders Klänge steigend aus Geschilf und Rohr. Oh,